Ja, Heiland, Donnerwetter. Jetzt habe ich gemeint, der steigt auf das ein und entschuldigt sich, aber der Siech bleibt tot ernst. Ja, zur neuen Netflix Star Trek Serie gibt es sogar klingonische Untertitel. Das ist sehr gut. Obwohl ich nicht Star Trek schaue. Vielleicht die neue mal schauen, weil wer weiß. Hallo, Liz. Ich weiß. Ich weiß, dass du das hier niemals hören wirst. Aber darum geht es nicht. Du musstest die Retterin Ciao Hope, merci vielmal. Danke für reinzuschauen. alles auf einmal spielen. Also, Liz, du warst ein hübsches, verlässliches Mädel. Es tut mir leid, dass es dich zuerst erwischt hat. Wenn es ein Zuhause für dich gab, hoffe ich, dass du angekommen bist. Aber dieses Denkmal, das Ronson dir gesetzt hat, irgendwie gruselig, wenn du mich fragst. Ruhe in Frieden, Liz. Du hast es, weiß Gott, verdient. Oh, das ist ein Denkmal. Ach so. Du würdest es hassen, Liz, aber ich habe eine Laudatio auf dich geschrieben. Ich wollte versuchen auszudrücken, alle deine Kinder, wenn sie von Apollo gelernt haben, werden sie denken, dass sie alles wissen. Aber sie müssen begreifen, was du für sie getan hast. Wie sehr du die ganze Welt geliebt hast. Mit einer Intensität, die überwältigend war. Umfassend. Oh, Und die dich am Ende getötet hat. Oder für die du ist gestorben das da? bist. Schön. Je nachdem, wie man es sieht. Niemand konnte mit dir mithalten, dir gerecht werden. Ich weiß nicht, vielleicht, wenn ich die Postdoc-Stelle in Johannesburg nicht angenommen hätte. Ich bin froh, dass du dein Leitgeberprotokoll schließlich doch aufgegeben hast. Ich glaube, ich hätte es nicht ertragen, ein anderes Ich von dir zu sehen. Ich meine, Elisabet Sobeck. Sie ist einmalig. Ich vermisse dich. Hoi Mutze. Tschüss Hope, merci vielmal. Oh. Ist ja nice. So. Was los? Na gut, fangen wir nochmal bei Uthia 1 an. Integritätsprüfung wird durchgeführt. Dr. Brochard Klein, darf ich etwas sagen? Ich denke schon. Es ist niemand da, der dich daran hindern könnte. Doktor, Sie sind müde. Ihre Schlafzyklen zeigen Unregelmäßigkeiten. Leiden Sie unter einer Depression? Naja, ich sitze für den Rest meines Lebens in einer wissenschaftlichen Anlage fest. Was ist mit dir? In einem Zeitintervall von einer Quadrillion Arbeitszyklen sind 10.000 damit beschäftigt, den Geht das Verlust da am von gleichen Dr. Ort Sobeck her? zu verarbeiten. Ich habe beschlossen, Ich diese weiss gar Prozesse nicht. zu sperren. Geht Halten das da Sie am für gleichen klug? Ort her? Ich bin kein Psychologe, Kaya. Oder KI-Wissenschaftler. Nein, das ist natürlich. Zumindest im Kontext unserer Arbeit. Oh, ich bin so die blöd. etwas an der Bedeutung des Begriffes natürlich vorbeigeht. Sie war dein Schöpfer, die Schutzheilige dieses verrückten Unterfangens. Die Mutter der leidenschaftlichen Hypothesen. Selbst wenn man eine Reihe von erheblichen Fehlerkombinationen annimmt, sind die Erfolgschancen von Zero Dawn mehr als hypothetisch. Und das war rhetorisch ausgedrückt, Gaia. Notier dir das. So, das Geschnurr endlich fertig, aber ich habe, glaube, fast alle Datenpunkte gefunden. Da bin ich ein bisschen stolz drauf, weil man eigentlich von mir weiss, dass ich nicht so nach dem Zeug nachjage, aber hier in diesem Spiel finde ich es einfach schon interessant. Oh. Komm. Oh. 54 von Was treibt sie 63 in ihre Köpfe rein, Liz? sind alle noch da. Jede Menge Geschichte, jede Menge der sogenannten Wahrheit, jede Menge Klatsch. Das ist keine Gedankennahrung, Liz. Es ist Gift. Gift. Der Ted Faro, der, den wir jetzt gerade vorhin gehört haben, ist der Gründer von Faro irgendetwas Automatics oder Technics oder was. Und der hat die ganzen Maschinen erschaffen, die eigentlich sollten helfen. Und natürlich hat man daraus Kriegsmaschinen gemacht. Nachher haben die Kriegsmaschinen angefangen zu spinnen und Ja, der Rest sieht man jetzt hier. Voilà. Und das war vor 1000 Jahren gewesen. Und sehr geile Story. Natürlich nichts, was es noch nicht hat gegeben, aber Sci-Fi-mässig und Adventure-mässig etwas vom Geilsten, was ich jemals gespielt habe. Kommt fast direkt Am Ende des neben Kraters ist noch ein Bereich. Uncharted. Er scheint die Explosion überstanden zu haben. Sieht danach Weil er aus. Gepanzert war. Hoppla! Du hast den Kontrollraum gefunden. Ich bin auf dem Weg. Yes, Kontrollraum, ich komme. Was huddelt jetzt hier schon wieder? Geht der ganze Seichberg nicht zusammen, oder was? Das kann nicht sein, weil sonst könnte man nämlich die Dinge gar nicht mehr holen und das weiss nicht gerade jeder von Anfang an, wo die Energiezelle ist. Nicht Regentropfen auf dem Visier ist definitiv eine bestätigte Sache. Definitiv. Da könnt ihr jetzt euch verbiegen und machen, wie ihr tut, aber Videobeweis ist da. Letztendlich ist es ganz einfach. Es ist sauber. Es ist klar. Es ist die Löschung. Addition durch Subtraktion. Ich kann es besser machen, Liz. Mit einem einzigen Handgriff kann ich alles zum Verschwinden bringen. Mir gefällt nicht, in welche Richtung das geht. Mach weiter. Der hure Ted Faro ist ein hure Vollidiot gewesen. Aber das muss ich ja jetzt da nicht. So, jetzt habe ich gerade ein Problem, weil da unten hat es noch Sachen und ich bin jetzt schon weit. Ah, das ist nice. Da kann man rüber. Sehr gut, weil da geht es auch nochmal in ein Räumchen und da hat es nichts. Da sind wir doch sicher schon gewesen, nicht? Da geht es nur noch abwärts. Das war eine riesige Anlage gewesen, hä, würde ich meinen. So. Kommt da, Mädchen. Aloy. Ja, warte. Weißt du, es tut mir leid, ich bin jetzt halt Minte. Oh. Sorry, schnell. Die kommen dann schon noch. Keine Angst. Was? Als ich die Luke geöffnet habe, von dieser Seite aus strömte Luft hinein. Weil niemand in der Kammer war. Aber die Alphas waren da drin. Okay, das ist nichts. Minte, ja, natürlich kommen noch Gegner. Der Punkt ist natürlich, jetzt bin ich relativ weit in der Geschichte und da ist jetzt halt viel Story noch, die noch muss aufgeklärt werden. Aber watch for yourself. Kein Zugriff zur Kernkontrolle. Alpha-Freigabe blockiert. Verdammt, was ist Omega-Freigabe? Oh nein. Alpha-Personal. Es tut mir wirklich leid, aber ihr müsst mir zuhören, ja? Ich habe euch etwas zu sagen. Es ist nicht einfach. LOL. Also, ich bitte stoppt eure Zugriffsversuche, okay? Denn es geht darum, dass, hört doch jetzt endlich mit diesen Zugriffsversuchen auf. Ja, Kopfdeli. Was ich sagen will, ist, ich muss immerzu an die denken, die nach uns kommen. Unschuldige. Tadellose Männer. Und Frauen. Von uns sollen sie Wissen bekommen? Wie ein Geschenk? Ted, Ted, das haben wir schon besprochen. Apollo hat über 3000 Ausfallsicherungen. Das ist kein Geschenk, es ist eine Krankheit. Sie sind die Heilung und wir verbreiten Krankheit. Unsere Krankheit? Nein, das geht nicht. Und es ist nicht zu spät. Wenn wir ein Opfer bringen können. So muss es doch nicht laufen. Das tut es schon, Samina. Wow. Und zwar seit 3 Minuten. Ich habe Apollo gelöscht. Er ist weg, ganz weg. Alle Wow. Kopien. Opfer bringen? Das ist kein Opfer. Das ist kulturelles Vergessen, du irrer Bastard. Jahrtausende der Kultur. Tut mir leid. Wirklich, ich. Aber manchmal müssen zum Schutz von Unschuldigen Unschuldige sterben. Notfallwarnung. Abfall der Atmosphäre. Shit. Okay, gut. Aha, okay, gut. Die Musik hat übrigens ihre Wirkung nicht verfehlt bei mir jetzt gerade. Huh. Hat sie umgebracht. Das ist also der Grund. Der Grund, warum wir in finsterer Unwissenheit gefangen waren. Wegen der Unschuldigen. Unschuldige. Er hätte mal den Sonnenring sehen sollen. Alles, was diese Leute erreicht hatten. Alles Wissen der Alten. Ausgelöscht. Mehr? Weggeworfen. Einfach in die Leere. Genau wie auch die Alphas selbst. Nein. Keine Leere. Als die Luke aufging und ihre Asche der Wind verwehte, gelangten sie in ihre neue Welt. Die Welt, in der wir leben. Sie ist ein Monument dessen, was sie erreichen wollten. Ein Monument des Vergessens. Nicht des Vergessens, Sylens. Der Hoffnung. Okay. Master Control Dingsbums, da bist du, glaub, oder? Masterüberbrückung, genau. Sehr schön. Meisterüberbrückung. Sie ist so klein. So klein. Ja, die ist Jetzt recht musst du klein. Damit nur noch Hades vernichten. Ja, das wissen wir auch. Sag doch das nicht noch tausendmal. So, Minte. Ich muss heute schnell auf das Bisi. Auf das Bisi. Ups. Schnell heute gehen ein Bisi machen. Bevor ich da runterspringe, in meinen sicher Tod. Oder in mehrere sichere Tod wahrscheinlich. Weil ich habe das Gefühl, jetzt geht es dann da gleich los mit Action und Sachen aus Zeug und Geschichten, so wie ich das Spiel kenne. Und darum, liebe Leute, machen wir schnell ein kleines Päuschen. Ich würde sagen, aller, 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 aller spätestens um Viertel ab sind wir wieder da. Hm? Das ist gut. Aller spätestens. Bis nachher. Ciao zusammen. Ja, soll ich euch das sagen? Ich kann mir die Rüstung holen. Die möchte ich schon lange, möchte ich die, aber irgendwie habe ich zuerst hierher müssen. Und die haben mir jetzt hart erkämpft und jetzt bin ich, glaube ich, so weit. Oh, Du bist. Du grusiger Hund. Nur ganz kurz. Was? Unser gemeinsamer Weg ist zu Ende, Aloy. Doch bevor ich gehe, sollst du noch den Rest der Geschichte erfahren. Nur zu. Ich habe dir ja bereits erzählt, dass ich mit der Eklipse zu tun hatte. Aber ich habe dir nie das ganze Ausmaß meiner Schuld gestanden. Es ist so. Ich war von Anfang an dabei. Ich fand Hades, Aloy, auf dem Berg begraben, in dem zerschmetterten Titanen. Und ich diente ihm. Du Saucheib da. Er versprach Wissen und gab es mir. Solches Wissen, unvorstellbar. Und im Austausch? Ich erschuf die Eklipse. Ich erschuf den Kult. Eine Armee nur für ihn. Warum erzählst du mir das jetzt? Weil dein Erfolg von diesem Wissen abhängt. Als ich Hades fand, war das Erste, wozu er mir Fragen stellte, der Turm. Nicht Meridian. Der Turm. Warum gerade danach? Der Turm wurde von Gaia erbaut. Von welchem Teil Gaias? Minerva, ihr Codebrechermodul. Gaia baute Türme, um die Codes zu übertragen, die die Faro-Maschinen abschalteten, ihre Biomasse-Umwandlungssysteme stoppten. Hades möchte etwas Neues senden. Die Maschinen erwecken, damit sie die Welt noch einmal verschlingen. Das ist schlecht. Ja. Nach dem, was wir wissen, komme ich auch zu diesem Schluss. Und die Eklipse. Die erweckten Roboter. Sie sind nur ein Mittel zum Zweck. Eine Armee, die den Turm erobert. Ja. Damit Hades wieder alles Leben auslöschen kann. Wenn du ihn nicht stoppst. Da muss ich natürlich jetzt noch mehr wissen. Du musst mir unbedingt alles erzählen. Hades, die Eklipse, alles. Es ist kompliziert, Aloy. Geht etwa eine halbe Stunde. Fang einfach an. Es begann, als ich in einer Ruine einen Fokus fand. So wie du vor vielen Jahren. Bei mir war das Gerät sehr stark beschädigt. Es war nur noch ein Funken Leben in ihm. Ich untersuchte es wochenlang, bastelte daran, bis es schließlich funktionierte. Eine neue Dimension der Wahrnehmung tat sich auf, direkt vor meinen Augen. Und dann entdeckte ich es. Ein schwaches Signal. Da draußen suchte etwas, ganz genau wie ich. Ein Gleichgesinnter. Ich folgte dem Signal zu seinem Ursprung. Einem gefallenen Titanen, tief in den Dschungeln des Juwels. Hades, was Du ist dachtest, denn? es war ein Titan. Eine Kriegsmaschine. Ich wusste es nicht genau. Ich kannte solche Maschinen schon. Aus dem Grabhort zum Beispiel. Aber die war anders. Sie war nämlich nicht ganz tot. Sie konnte zuerst nicht sprechen, bis ich ihre Stimme reparierte. Und so begann ein Austausch von Wissen. Sie wollte alles über unsere Welt erfahren, ihre Stämme und Maschinen. Doch ihr dringendstes Anliegen war stets der Turm. Wieso der Turm? Was wollte sie über den Turm alles wissen? Sein genauer Standort, die umgebende Landschaft, wem das Land unterstand. Im Gegenzug enthüllte mir Hades einiges an Feinheiten der alten Technologie. Er ließ mich mehr Fokusse finden und reparieren. Schon bald hatte ich Dutzende zum Laufen gebracht. Genug für eine kleine Armee. Zumindest für deren Kommandeure. Mir war das egal. Schlau. Ich lernte so viel. Physik, Analysis. Unvorstellbar. Wieso Und die denn? Schattenkaja? Kaja? Wie kam sie ins Spiel? Why? Der Kaja-Bürgerkrieg war ein glücklicher Zufall. Die perfekte Gelegenheit. Ah, okay. Eine Gelegenheit? Das war der Krieg für dich? Ja. Über Nacht war der halbe Stamm im Exil und wollte nur sein Meridian zurück. Ihre Religion machte sie manipulierbar. Ich präsentierte ihnen Hades als den verborgenen Schatten aus ihren Mythen. Also ja, es war eine Gelegenheit. Ich arrangierte für Hohepriester Bahavas ein Treffen mit Hades. Helis war auch dort. Also nicht Heli, So hä? wurde die Eklipse geboren. Alles für das heilige Meridian. Doch Hades scherte sich nicht um Meridian. Ich hoffe, es ist jetzt gleich Und fertig. du auch nicht. Unsere Welt ist voll von ausgelöschten Städten und verschwundenen Stämmen. Was macht das schon aus? Außerdem war ich beschäftigt mit dem Aufbau des Fokusnetzwerks nach Hades genauen Vorgaben. Eine technisch anspruchsvolle Aufgabe. Besonders wegen der Änderungen, die ich selbstständig vornahm. Jo, Mint, merci vielmals für reinzuschauen. Danke. Ja. Ciao. Ich war vielleicht dumm genug, Hades zu dienen, aber nie dumm genug, um ihm zu vertrauen. Ich installierte im Netzwerk, was die Alten eine Backdoor nannten. Geheimer Zugriff zur Überwachung ihrer Aktivitäten und Kommunikation. So, jetzt längt's mir da, jetzt Ich habe ich möchte genug jetzt gesehen. gar nichts mehr hören. Oh, das Herrgott Donner. Ja, also geht noch weiter. Also, danke vielmal. Merci vielmal. Impervious Onion. Impervious Onion. Hi. Merci vielmal. Danke für den Follow. Was du getan hast, nur um Wissen zu erlangen, Silence. Purer Leichtsinn. Aloy, Ich brauche dies das, war ich kein brauche es eigentlich gar Geständnis, über nicht. das du So. urteilen sollst. Unglaublich. Mehr kann ich nicht tun. Von diesem Moment an liegt es an dir. Nimm meine Lanze. Montiere die Masterüberbrückung daran, dann kannst du sie injizieren. Dann brauche ich sie Hades also nur noch in seinen Schädel zu rammen? Ganz genau. Oh, kein Problem. Sylens! Wo willst du hin? Ja, da, Pfleger. Oh, Grusige. Überall Und und nirgends. nirgends. Ja, das ist doch klar. Es gibt noch so viel Tu zu nicht so, als entdecken, wärst du der bevor die Vollgeist da. Welt endet. Sicher nicht mich Und auf. das hier? Nervt mich schon das ganze Überlasse Spiel. ich dir, natürlich. Wir wissen ja, du bist dazu bestimmt. Ich bin nur so hineingestolpert. Ja, klar. Natürlich. Er hat einfach das grossgezogen, was wir versuchen zu zerstören. Aber schon gut, ich meine, no hard feelings, gell? Ah, zum Glück Audio. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen. Ah, Lucent Bahavas. Sieh her. Es ist, wie ich versprochen habe. Was für eine Art Maschine ist das? So etwas habe ich noch nie gesehen. Bleib! Bleib zurück, Karja im Schatten! Falsch. Verbeugt euch vor dem verborgenen Schatten. Der verborgene Schatten? Ich verstehe nicht. Hat Araman den Gauha nicht verstanden, der sich auf der Flamme niederließ? Er kennt die Heilige Schrift. Araman folgte dem Schatten, den der Turm warf. Zu dem Berg, auf dem das heilige Meridian erbaut wurde. Ihr werdet dem Schatten noch einmal folgen. Ich bin ein ehrenwerter Mann. Ein Auserwählter der Sonne. Aber in Zeiten der Not kann die Macht des Schattens erreichen, was die Sonne allein nicht schafft. Werdet ihr uns zurückgeben, was unser ist, o Schatten der Prophezeiung? Und fährt das wieder an. Brauche eine Armee, gehorche und Meridian ist dein. Ja. Ihr könnt euch Komm unseres mal Gehorsams vorwärts sicher da. sein. Himmeltraurige. Oh. This is a good bow, I think. Was bastelt jetzt da? Haha. Ah, Überbrückungslanze, okay. Cool! Sylens Lanze, geil. Den haben wir doch jetzt vorhin gerade gelassen, nicht? Neue Hauptquest. Stufe 34. Ah, zum Glück immer Stufe 34, sonst wäre das noch blöd, hä? Haben wir das jetzt da schon gelassen? Ich glaube es. Aufgabe. Oh, ja, ich glaube es. Ja, ist ja gleich. Jetzt muss ich schauen, dass ich die alle verwünsche. Ich spiele sie nicht mehr ab, es geht zu lang. Ich muss jetzt nicht mehr, jetzt muss ich mal vorwärts machen da. Ne, das haben wir schon gehabt. Das ist durch. Hier. Okay. Gut, egal. Ich muss Avad erzählen, dass die Eklipse bald angreifen wird. Nein, zuerst müssen wir die Scheissrüstung holen. Das ist keine Zeit für so Seich. Wird er die Stadt verteidigen? Das ist nur die Hauptquest. Ah, so weiter. Okay, sehr gut. Dann tun wir uns da mal abseilen. Abseilens. Abseiles. Wo denn? Wo denn? Ah, hier. Nein, fuck you. Wow. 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 Schwein gehabt, hä? Aber das ist nicht, wo ich her muss, oder? Mist! Verdammte Mist! Oh, sehr gut. Das ist super. Ja, hervorragend. Die Datenpunkte hast du jetzt aber eingesammelt, oder? Okay, gut. Stock hat sie mitgenommen, da muss ich nochmal schauen, dass sie sich verpassen. 58, okay, es fehlen noch 4. Vier, sag ich. Fünf Ich Datenpunkte. muss Avad erzählen, dass die Eklipse bald angreifen. Ja, aber jetzt bitte nicht schon wieder. Was mit der Wahl passiert ist, Ah, okay. wird er die Stadt verteidigen. Da wär's gewesen. Aber der Tod. Scheiße. Oh. Das ist ein bisschen lächerlich da. Also ich bin ja schon höher gefallen und nicht gestorben, findest du nicht? Ja, noch. Jetzt muss ich keine Notizen lesen, um Gottes Willen nicht. Hey! Na, komm. Nein! Gang weg! Der hure Gegelvogel schon wieder. Oh, das wird eine laute Sache. Das habe ich ja ganz vergessen. Der ist ja auch noch da. Ah, ja. Oh oh. Hey, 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 hey. Oder treffen. Gott, Deli. Da komm runter. Ah. Ja, ganz vergessen, dass der Vogel da noch ist. Aus Gottes Willen. Ah. Nein. Ja, so weit oben kann ich nichts machen. Komm mal runter da. Ja, verbrauche ich nur Pfeile da, das ist für nichts. Kommst du nicht runter? Geht's ja gar nicht. Mit diesen Pfeilen bin ich zu wenig schnell. Und die da? Ja, er ist einfach zu hoch. Ich komme gar nicht daher. Ja, no, okay, lauf mir mal. Kommt der schon noch. Kommt er gar nicht mehr runter? Ja. Jetzt geht er einfach. Hey, Birdie Geek hostet mit 3 Wanderern. Merci vielmal. Danke, danke vielmal. Sehr nice. Ja, das ist natürlich perfekt. Danke vielmal. Oh, das ist viel. Ja, jetzt ist Gino da. Der hure Gegelvogel. Ich kann den sich nicht mehr haben, jetzt langsam. Da. Ah, jetzt. Guck jetzt. Jetzt. Da, gerade überbrücken, dass wir wieder Ruhe haben. Oh. Der Mistvogel. Merci vielmal, Birdie Geek, für den Autohost. Sehr nett. Man kann nie zu gut vorbereitet sein. So. Das war jetzt lustig, dass er jetzt vorher nicht runter ist gekommen. Ja, triggered. Point Trigger, okay, jetzt. Niemand weiss, was ein Point Trigger ist. Ich auch nicht, das habe ich jetzt gerade erfunden, das Wort. Geil, hä? Also müssen wir da mal runter, es ist langsam ein bisschen frisch. Aber unbedingt noch Kräutchen mitnehmen. Steckchen brauche ich nicht, Kräutchen nehme ich mit. Dann hat es vielleicht auch noch gerade etwas Sichs. Jawohl, genau, das brauche ich auch noch. So, und dann ist dann mal gut. Dann müssen wir die blöde Rüstung holen. Unbedingt müssen wir die Rüstung holen. Ein Reittier besorgen und dann die Rüstung holen. Sehr wichtig. Ohne die Rüstung mache ich da nichts mehr. Weil, wer will schon auf eine unbesiegbare Rüstung verzichten? Ich nicht. Wow. Oh nein, jetzt sind die sicher auch noch dort unten. Ah, es wird nochmal lustig, Jungs. Und Mädels. Das ist noch nicht fertig. Es hat noch ein paar Gegner, die man noch muss kaputt hauen. Komm. Ja, okay. Wo ist denn da durchgegangen? Chat, seid ihr noch da? Lebt ihr noch? Oder seid ihr schon eingeschlafen? Das werde ich vielleicht noch bereuen. Wieso? Bis jetzt sehe ich zwar nichts, aber die sind sicher noch rum. Weil letztes Mal bin ich der Land vorbeigesäckelt, so frech. Oh. Hey. Mm. Okay, ich sehe nichts. Aber da müssen wir. Ah ja, klar. Doxra ist immer noch da. Sehr gut. Doxra. Gut. Drahel. Das kann ich gut gebrauchen. Das Mal ist gewusst. Sag jetzt nicht, du heisst Sarah, sonst drei durch. So, das ist halt ein Loot-Spiel. Es ist halt so, es tut mir leid. Oh, ich höre etwas grunzen. Wo bist du? Wo ist das Viech? Ja, also gut. Dort rauf gehe ich jetzt nicht wegen dem. He? Das tue ich mir jetzt nicht an. Es ist erstaunlich, dass die Gegner hier nicht mehr sind. Aber jetzt tue ich gescheiter nicht die Schnur zu weit auf, weil dann sind sie sicher noch gerade. Sind sie sicher noch. Kommen sie sicher noch gerade. Das wäre nicht so optimal. Ja, das hat ja da Material wie Sand am Meer. Das ist ja der Wahnsinn. Das ist richtig nice. So. Ah, das Steckli. Aha, sehr schön. So. So. Ja, Wahnsinn. Wieder. Gut. Steckli nehmen wir genug. Das ist nicht das Problem. Heal ist meistens das Problem. Aber jetzt haben wir es gerade wieder voll. Das ist perfekt. Sehr schön. Ich hoffe, es ist gerade irgendwie ein Läufer oder so etwas um den Weg. Ein Läufer ist eine Maschine, die man reiten kann. Jetzt nicht auf falsche Gedanken kommen. Ich weiss, es gibt andere Maschinen, die man reiten kann, aber die meine ich nicht. So. Voilà. Voilà. Das wird mir unterwegs sicher weiterhelfen. Ja, das wird's. Und hier nochmal eins, dann sind wir voll. Yes! Sehr schön. Gleich noch das da. So. Sind wir total ausgebucht. Sehr schön. Jetzt gehen wir nur speichern dort oben. Oh, Wächter, immer schön. Sehr gut. Komm. Zwäng dich durch. Komm. Hopp, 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 hopp. Gut. So, hier ist ein bisschen geil, ist ein bisschen frostig hier, wenn ihr mich fragt. Nur wenig. Ah, und abwärts. So, oh. Ja, wo genau? Ah, hier rauf. Jetzt weiß ich, was sie bewachen.